still bin ich so still ich trete zurück und überlasse dem heiligen geist die führung im namen gottes rufe ich meinen eigenen um mich jetzt nur an gottes wort zu erinnern dies ist der heilige augenblick der erlösung die erinnerung an gott ist unsere eine geeinte heilige beziehung das ist christi wiederkunft die geburt des sohnes in meinem geist wir sind der auferstandene christus das licht ist da christi antlitz leuchtet durch mich so stark und mächtig ich trete noch weiter zurück werde noch stiller und lasse mich durch dieses heilige sanfte licht hin in das himmelreich in mir der heiligen liebe zu mir führen gott selbst hebt mich empor in seine liebenden arme darin ruhe ich im ewigen leben in seinem herzen in seiner ewigen liebe zu mir so wundervoll danke vater danke gott amen danke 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 vielen